In de Shuttlebus. Shisha Shuttlebus. Wir fahren nach Mallorca, wir fahren nach Mallorca und der ganze Bus muss pipi. Leo, auf welchem Pegel bist du jetzt etwa schon? Ey, wo wir uns getroffen haben, ist noch gegangen. Jetzt ist schon wieder. Ich bin immer in dieser Vlogs voll, Mann. Ja, wir sind jetzt on the way zum Sunrise Festival. Wir haben keine Ahnung, was uns erwartet. Doch, und zwar erwartet uns ganz viel Technomusik. Das wird dann etwa so aussehen. Ich freue mich. Und die nächste Szene ist bitte eine, wo wir voll mit fetter Musik abgehen. Genau. Oh shit, Digga! Oh mein Gott, fuck! So alles. Aber ich bin abgegangen, Bro. Ja, hure. Können wir ein Foto machen? Kurze Triggerwarnung: Eventuell könnte in der folgenden Aufnahme mein Alkpegel ein bisschen erhöht werden und dementsprechend auch die Lautstärke. Viel Spaß! Wer haben wir da? Hallo und herzlich willkommen zu Natis Vlog. Hi! Hi! 3-3, der Goalie hat den Ball gehalten. Was? Was? Das ist das Einzige, was ich auf Schweizerdeutsch Ich kann sagen, hallo, ich bin Hanna, ich hätte gern A-Klasse. Ja! S-Klasse. S-Klasse. Weißt du, was das ist? Eiscreme. Was ist? Eiscreme, nenn dir S-Klasse. Ja. Und dann fahren wir Trotti in die Stadt. Ja, mit dem Kiki. Coolen Vlog-Content auf jeden Fall. Im Schnitt bist du das denken, what the fuck. Nati, im Schnitt, wie geht's dir? Dann schenk ich dir auch eins von mir. Ich sag, Schatzi, schenk mir ein Foto. Ein schönes Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Dann schenk ich dir auch eins von mir. What's up, guys? We're here at the Sun Ice Festival. We're enjoying. Meine Community ist Schweizerdeutsch. Sweet Caroline. Oh. Willst du was der Schweizer Community sagen? Ja, ihr seid scheiße teuer alle. Soll ich dir ein schweizerdeutsches Wort beibringen? Ja. Also, was ist das Viertli? Viertli. Ein Viertel. Nein? Ein Fuß. Nicht? Nein. Wir sind weiter oben. Wie weit oben? Es ist, glaube ich, alles weiter oben als ein Fuß. Ein Arsch. Ja! Ich schrei allen so hinterher, ey, Schnecke, nice Viertli. Genau so. Hi. Hallo. Oh mein Gott. Wer bist du? Ich bin der Thomas und ich heiße nicht Thomas. Er hat einen langen Stock. Mega Stab. Aber heute einführen. Ja. Das wär's an der Stelle einfach gewesen. Am nächsten Tag. John! Das ist ein wichtiger Prozess, dass ich nachher gut aussehe. Wirklich. Ihr habt gehört. Hast du uns das Hotelzimmer gezeigt? Nein. Wir haben Eingang. Hey, Digga, niemand will. Mal, das ist geil. Da, Fenster, Bett. Kann man auch zuschauen beim Duschen. Ich glaube, ich habe eine Störung. 'Cause I love you for infinity. Oh. Cheers! Cheers! Wieso machen wir denn? Ja! Cool! Wir sind jetzt crazy girls! Jetzt geht's ins Zelt! Voll nüchtern unterwegs! Voll! Oh, ich hab ein bisschen Gesicht im Glitzer. Ein bisschen. Wie viel hast du dafür bezahlt? Sag mal schnell. 30 Rate. Can, wie geht's dir so? Gut, aber die Runde ist tot. Vielmal einmal rundum. Alle dead. Alle dead. Ich und der Mensch. Wir sind vorher in der Küche gewesen und wir haben Tee gemacht. Unsere Küche, das ist so hässlich, ich kann gar nicht hinschauen. Ist das so eine Vlog-Cam? Das ist eine Vloggenkamera. Aber es ist ein bisschen komisch, weil, schau mal, ich sehe ja hure scheiße aus. Das liegt nicht an der Vlogging-Cam. Der Morgen danach. Wir sind topfit. Hoi Jan übrigens. Hoi! Der Adi hat 5,50 gezahlt für einen Tee. Da, das ist mein Tee. Und der wird sich jetzt verzehrt. Festival zu Ende. Ich rede die ganze Zeit Hochdeutsch, weil es so viel Deutsche am Festival hat. Blauer Himmel und es regnet. Es regnet einfach. Nein. Ich weiß nicht. Doch. Doch. Es war auf jeden Fall cool gewesen. Ich habe sehr viele nice Leute kennengelernt. Hast du das Gefühl, dass irgendjemand dein Outro jetzt da noch juckt? Fertig, aus, Vlog vorbei. Tschüss. Ein Fuß ist Nasch. Nasch! Nasch. Es Viertli. Dann nenne ich mich Adi ab jetzt so. Hochkomm im Zelt, den schenke ich dir heute Nacht. Ciao. Tschüss, like und abonnieren nicht vergessen.